onze geschichte, die vangt aan met een vrouw. Voelst die nog mal zo als van niks reich het in die leven? Kijkst die naar andere en zit wat zij alles gaan en wenscht die dat die ook is door gaan? Zo voelt Ruben zich. Ruben sloot de deur op en jenkt na. Hij wie grootst thuis van de show en hij wenscht zich zeer dat hij niet alleen durft thuis zijn, wat zijn mama in huis kwam van ihre arbeid. Dat voelt zich zeer einsam. Wenn hij ganz allein thuis wird, dann wird hij op Lüdes zu sich selbst vertellen. Dann spürt sich dort Huis nicht so laarig und still. Tim ist so glücklich, sagt Ruben zu sich selbst. Seine Mama ist immer thuis in dat alte Huis arbeit. Sie bakt scheine Kuchen für ihn und hij durft niemals allein thuis sein. Ich mag jeder Tag ein paar Stunden allein thuis sein und ich mag so viel von der Huisarbeit tun. Von der soll ich die Eetschaken aufschauen und Fleisch in den Ofen stellen zu Unkas. Und danach alles abwaschen. Das ist hier so einsam. Ich wünsche, ich hätte einen Hund. Dann wird mir dort nicht so allein verkommen. So grimm soll er wieder zu sich selbst, was seine Mama in Haus kam. Wo wir den Tag von der früh Mama? Kriegt es immer, antwortet Ruben. Soll er Dankeschön für das Fleisch im Ofen saten? Das riecht auch so schön, sagt Mama ganz mutig. Aber sie sagt, dass Ruben wir nicht mutig. Wo das auch recht früh sei. Warum sind die so brümsch? Ruben vertelt seine Mama so, wo schlecht an das ging, dass er so viel muss allein zu sein und wo einsam er sich fühlt. Mama hört nicht alles, was Ruben sagt. Sie wird nicht abgerecht oder beleidigt. Aber Ruben fühlt sich schuldig, dass er nicht mutig wird. Er weiß, dass seine Mama hat auch sehr schwer. Seine Papa wird ein paar Jahre durch ein Unglück zu Tod gekommen und dort leben wir von an und sehr schwer gewesen. Mama hat mis ab Arbeit gehen, zum Geld verdienen. Sie haben mis erschmacket große Tüs verkaufen, zum Schuld betonen. Und sie haben sich mis in sehr kleine Tüs pachen. Mama sah sich beim Dachstuhl und sagt, ich will uns Leben als nicht krank, so als wir uns dort würden wünschen. Ich würde auch viel lieber Tüs sein, aber das ist nicht gut, nicht möglich. Ich wünsche auch, dass die Küssen Hund haben in Gesellschaft. Aber das ist in gepachtet Tüs und der Däumer will nicht haben, dass wir hier Tieren haben. Mama stand auf und fing an, den Dash abzusaten zu Unkas. Sie vertelt wieder, Ruben, ich weiß, du hast nicht alles, was deine Freunde haben, aber du hast Jesus und er ist ein besserer Freund als irgendein anderer. Er hat uns noch alles gegeben, was uns hat gefehlt. Wir sind noch niemals hungrig gegangen, wir haben eine gute Quark und gute Freunde. Vielleicht soll wir mal denken an alles, was wir haben, und es steht von denken über was wir nicht haben, weil wir uns dort abschreiben. Und dann, wenn wir uns so fühlen, dass alles nicht reich ist in unserer Welt, dann können wir dort lesen und dankbar sein. Ruben holt sich ein Papier und eine Bleistift. Das ist eine gute Idee, sagt er. Das erste, was ich abschreiben, dass ich Jesus als mein Freund. Und zweitens, ich habe eine Mama, die mir gut ist. Sehr gut, lacht Mama. Ich will abschreiben, dass ich habe einen sehr guten Sehen, der mir sehr halten wird mit meiner Arbeit. Und wir haben in Haus zum wohnen, sagt Ruben. Wir haben Kleider. Ich sehe erst auch, dass wir eine gute Quark haben und viele Freunde, sagt Mama. Du hast eine gute Arbeit und ich habe eine gute Show, sagt Ruben. So ging das wieder. Das Papier wird ganz voll von all den guten Dingen und Segnungen, was sie in ihrer Leben hatten. Dort hat ich niemals gedacht, dass ich noch so viel Gutes in meinem Leben habe, sagt Ruben. Von der aus ich nicht Haus kam, spürt sich alles so düster und schlecht, das fühlt sich so, als nicht Gutes in meinem Leben wird. Ich fühle mich nicht viel besser. Das freut mich, sagt Mama. Du hast immer noch Gutes im Leben, wenn wir Jesus haben. Und weißt du was, früh Ruben? Wir haben schon nicht Unkas, das Fleisch ist gut, weil wir eten. Wenn das Leben nicht immer so geht, als wir uns wünschen, du hast noch sehr viel Gutes, was der Herr uns schenken wird. Wenn wir an das Gute denken, was wir haben, dann ist das Leben nicht mehr so düster. Wir können uns lernen, zufrieden zu sein mit was wir haben und dankbar zu sein für die Segnungen, die Gott uns schenkt. Ein Vers, was wir uns auswendig lernen, der ist in 1. Thessalonicher 5,18. Der sagt, es ist das. Seid in alle Lehren dankbar, weil es Gott dort in Christus Jesus von uns verlangt. Hier sind zwei Kinder, wo das ein bisschen so jenk aus Ruben.
Als die als eine junge Mädel, wat sich so wünscht, dass sie sehr schmucke Kleider hat. Sie kijkt in ihr Closet an und sie glaubt, sie hat nichts zum Antragen. Wendell kielt sich an sein Bruder sein Bad ein und er grinst los, dass er nicht seine eigene Stufe hat. Wenn wir dort antworten, dass du viel Grinsen und Unzufriedenheit anzureden hast, soll wir abhossen. Die Israeliten, die wettern. Auch wenn Gott all von ihr Sklavendienst losgehalten hat, auch all wunderbar für versorgt hat. Das gefällt Gott nicht. Dort ist nicht alle schmucke Kleider zu haben, aber ihm seine eigene Stufe zu wählen. Die Trübel fängt an, wenn wir uns konzentrieren und dort, was wir nicht haben. In der NIV in Philippa 2,14 sagt dort alles ungrenzen in je Streit. Wir können von der noch zufriedener und mutiger sein. Seid in alle Leben dankbar, weil es Gott dort in Christus Jesus von ihnen verlangt. Dort ist Gott sein Willen, dort wir dankbar sind in alle Leben. Das meint dort, wenn Dinge schaffen, kann wir dankbar sein. Und wenn Dinge dann auf uns unterstehen, als wir uns wünschen, kann wir danach danken, wegen Gott ist danach in Kontrolle. Dankbar sein ist gut für uns. Wegen, wenn wir eine dankbare Anstellung haben, brauchen wir nicht oft ganz sich sein über uns Freund. Ich will dir ein paar Dinge wiesen, wo wir dankbar für sein. In so eine Dinge habe ich vielleicht alle in Haus. Ich kijk mir ein bisschen ans Haus ran, dann glaube ich, für was bin ich dankbar. Das Erste, das ist, wir können alle dankbar sein für Gott, seine Leben und sein Sehen Jesus. Und das Zweite, das ist eine Bibel, das ist so. Die Bibel ist die Wahrheit. Und ich habe unsere Freunde auch anbieten. Die Bibel ist uns Wegweiser und die Bibel merkt uns auch Mut, wenn wir abgeberig sind. Und das Zweite, das ist Salz. Woran wird wir sollen dankbar sein für Salz? Wegen dort ja uns Eten Geschmack. Uns Eten wird ein bisschen langweilig schmecken, wenn wir das nicht können mit Salz kerken, ne? Hat ihr dort gewiss, dass wenn die ein Vierchen in Haus haben, Salz kann dort mitmerken? Und hier muss sein, was wir noch dankbar für sind. Dort ist Kernöl. Wenn wir Kernöl reden, dann sind wir dankbar für uns Recker. Aber wir können reden und das schmeckt auch sehr schön in Bananenbrot. Und wenn wir ein Schlamm Holz haben, dann können wir Kernöl-Tee trinken. Das hilft uns für dort. Hier ist noch ein Game. Das sind alles Klats, die in Game gehören. Wenn wir diese Klats sein, dann können wir dankbar sein für Clearen. Wenn Rebüsen, Kiwis und Jalmeeren nicht so eine klare Clearen haben, wird uns dort nicht so schön gut eten, nicht so? Hier sind verschiedene Figuren. Hier sind runde Feuerkontje und kleine Marbles, Halterne. Hat ihr das gewusst, dass Figuren können uns helfen, lesen und reden besser zu verstehen? Wenn ich in diese Klasse kicke, dann sehe ich auch dankbar für meine Familie. Wegen uns geht das schon alle Tag Games spielen. Das ist ein Bleistift. Ich sehe auch sehr dankbar für Tint, was in einem Bleistift oder im Printer ist. Das sind verschiedene Menschen, die Gott in doll Weisheit gegeben hat und was wir von dir noch lesen können, wegen die dort Handel geschrieben. Wir können sehr schöne Leute sehen von dir, wegen Jahren 3 sind die abgeschrieben. Der Bleistift ist ein sehr wichtiges Instrument für einen Doktor. In den Scheck ist nicht jährlich, wenn dort nicht euer dort ungeschrieben ist. Wenn ihr ist zu sein, kijk mal in den Hausraum und dank Gott für all die Dinge, die ihr habt. Mir könnt auch mal so eine Liste aus Ruben und seiner Mama deuten.